komm, Flop. Ich komme schon. Hallo, Coco. Tag, Bing. Hallo, Charlie. Hallo, Bing. Hallo, Pando. Oh, hallo, Sula. Hallo, Bing. Da hat's aber jemand eilig. Bing. Alles in Ordnung, Bing? Ja, war nicht schlimm. Enten. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, besucht Bing die Enten und Flop ist auch da. Quack, quack, Entchen. Quack, quack, quack. Quack, quack, Entchen. Quack, quack, quack. Oh, guck mal. Quack, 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 Entchen. Das ist keine Ente, das ist eine Taube. Warum fliegt sie denn nicht weg, Flop? Weil eine Statue immer vollkommen regungslos dasteht. Stumm und starr. Ah, stumm und starr. Auf zu den Enten. Ja, quack, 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 Enten. Quack, quack, quack. Quack, quack, Enten. Quack, quack, quack. Oh, wo sind sie denn? Ich weiß was. Lock sie mit Futter. Aber nicht zu viel. Nur einen Schnabel voll, Bing. Bing, da. Da ist eine. Wo denn? Da. Hä? Oh. Wo denn? Ich sehe keine. Oh, oh. Entchen. Entchen, wo sind sie hin? Stumm und starr. Ach so, stumm und starr. Bing. Oh. Stumm und starr. Stumm und starr. Ja, eine Ente. Bing. Flop. Warum kommt die Ente nicht zu mir? Na, weil du total viel Krach machst. Darum. Oh. Ja, Enten haben Angst vor deinem Blablabla. Hüpfen und schreien, das macht einer kleinen Ente wie mir Angst. Quack, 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 quack. Na gut, versuchen wir es nochmal. Und diesmal bist du ganz leise. Stumm und starr. Ja, stumm und starr. Genau. Oh, sieh mal, Sula. Oh, Sula hat ja alle Enten. Gib ihnen doch ein bisschen Futter. Aber wirklich nur wenig. Bitte schön. Oh. Hier ist noch was. Oh. Das ist für dich. Miam, miam. Es schmeckt dir. Oh, soll ich ihr noch mehr Futter geben? Ja, nur nicht zu viel. Und denk diesmal dran. Stumm und starr und Oh. Oh, weh. Was? Hey, wie gemein. Hm, nicht vergessen, Bing. Wie eine Statue dastehen und shh. Oh, na klar. Ich gebe ihnen noch ein bisschen Futter. Hm, aber nur ganz wenig. Halt, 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 halt. Oh, das war aber viel zu viel. Aber es schmeckt dir. Guck mal, Flop. Sie essen es alle gern. Hey. Die Tüte ist leer, Bing. Das Futter ist alle. Sula hat noch welches. Sula, krieg ich was von deinem Futter? Oh, da ist eine Riesenente. Bing, das ist keine Ente. Das ist eine Gans. Die ist alles auf, Flop. In der Tat. Die Gans denkt wohl, das ganze Futter sei für sie. Du freche Gans! Los, geh weg! Ah!
flop, flop, floppity flop. Watschel, watschel, watschel. Flop, flop, floppity flop. Flop, schon ist sie weg. Sie ist weg. Ich mag diese große Gans nicht. Die ist laut und flattert und macht so. In der Tat. Und sie hat auch noch alle Enten verjagt. Mhm. Guckt mal da. Hä? Stumm und starr. Komm näher, Entchen. Nur ein kleinen Schnabel voll. Stumm und starr. Das geht nicht. Dann ist ja alles bestens, Bing. Mach's gut, Entchen. Hallo, heute waren wir bei den Enten, aber die waren alle bei Sula. Und Flop hat gesagt, sei stumm und starr, wie eine Statue. Schst, dann würden die Enten auch zu mir kommen. Aber dann kam eine riesige Gans und die machte so. Da habe ich Angst gekriegt und dann Flop. Da ist die große Gans weggeflogen. Wenn du wirklich leise bist und wie eine Statue dastehst, dann kommen die Enten auch zu dir. Enten besuchen gehen, das ist Bings Ding. Das war lustig. Der Frosch. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, findet Bing einen Frosch und Flop ist auch da. Oh, Entschuldigung, Flop. Wir helfen dir beim Blumengießen. In der Tat. Bitteschön, es gibt was zu trinken. Oh, guck mal. Die Blätter? Nein, das da. Hallo. Da drin ist es dunkel. Und feucht und glibberig. Guck mal hier, Flop, ein Frosch. Oh, hallo, Frosch. Hallo, Froschi. Also, wenn ich so ein kleiner Frosch wäre, hätte ich jetzt Angst vor euch. Und ihr wollt ihn doch nicht verscheuchen, oder? Nein. Hab keine Angst, Froschi. Bleib bei uns, bitte. Na los, Froschi. Hüpf. Oh. Er ist echt schleimig. Und seine Augen sind glubschig. Wir behalten ihn. Hier? Wir bauen ihm ein Haus. Ja, ein Froschi-Haus. Oh, das hier wird Froschis Haus. Vorsichtig, Bing. Hier, Froschi. Wieso hüpft er nicht rein, Flop? Er muss erst überlegen. Vielleicht gefällt ihm dieser Eimer nicht als Haus, Bing. Doch, er gefällt ihm. So, langsam. Guck mal, er ist in seinem Haus. Jetzt ist er mein Frosch. Hey, meiner aber auch. Kann ich ihn behalten, Flop? Das entscheidet Froschi. Wenn es ihm da nicht gefällt, hüpft er weg. Aber der Eimer ist ganz leer. Er braucht es gemütlich. Ja, er soll es schön haben. Was könnte Froschi brauchen? Essen. Ja, er braucht was zu essen. Du wartest da, Froschi. Käse? Kein Frosch isst Käse, Bing. Oh, vielleicht mag er ja Trauben. Guck mal, Froschi, Trauben. Hey, das sind meine Trauben. Och bitte, darf Froschi deine Trauben haben, Sula? Meinetwegen. Aber er kriegt nur zwei. Ich habe leckeren Salat für ihn. Hier. Worauf wartet er noch? Er hat wohl Durst. Milch. Trauben, Salat,
und Milch. Ob ihm das wohl schmeckt? Keine Ahnung. Vielleicht will er erst etwas schlafen. Mhm. Er braucht ein Bett. Bing, er kann doch nicht in einem Becher schlafen. Wieso denn nicht? Na los, hüpf ins Bettchen. Vielleicht ist ihm kalt. Keine Sorge, Froschi. Wir machen es dir schon kuschelig warm. Die ist warm. Ja, die Decke. Hier, Froschi, du kriegst eine warme Decke. Bing. Wo ist Froschi? Froschi, er ist weg. Froschi, wo bist du? Froschi. Froschi, komm zurück. Och, nö. Was ist denn? Unser Froschi ist weg. Es hat ihm da drin nicht gefallen. Aber er hat doch so viel Schönes gekriegt. Und ja. Was genau? Weintrauben, ein Salatblatt und zum Trinken Milch. Weintrauben, Salat und Milch? Ja. Für einen Frosch? Und ein Bett und eine Decke. Ein Bett und eine Decke? Für einen Frosch? Ja, wir haben doch so ein schönes Haus für Froschi gebaut. Es ist ein schönes Zuhause. Aber ist es für einen Frosch schön? Bestimmt schöner als in einem Rohr. Er hat doch in dem glibberigen Rohr gesessen. Aha, lasst mal sehen. Guckt mal da. Froschi, was machst du denn da drin? Du hast doch jetzt ein schönes Haus. Und zwei Trauben. Hier ist es dunkel. Und feucht. Und glibberig. Vielleicht gefällt ihm das. Dunkel, feucht und glibberig. Naja, er ist ein Frosch. Und er wohnt hier. Ah, das ist sein Haus. Du sagst es. Wohnt er da immer? Gut möglich, solange es darin dunkel und feucht und schön glibberig ist. Alles klar, Froschi. Oh, das wäre nichts für mich. Natürlich nicht, Sula. Du bist auch kein Frosch. Sei doch mal ein Frosch, Sula. Sula. Du bist selber ein Frosch. Hüpf, hüpf. Hüpf, hüpf. Hüpf, hüpf. Hallo. Sula und ich haben einen Frosch gefunden und der hat von uns ein Haus gekriegt und was zum Essen. Aber Froschi wollte das gar nicht. Da war ich traurig. Aber Froschi hat schon ein Haus gehabt. Das war ganz dunkel, feucht und glibberig. Plötzlich war er weg. Er ist weggehüpft. Zurück zu seinem alten Froschhaus. In meinem Haus habe ich ein Bett und eine warme Decke. Aber ich bin ja schließlich auch kein Frosch. Ein Frosch mag andere Sachen als ich. Einen Frosch finden. Das ist Bings Ding. Doing, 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 doing. Der Schatten. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, spielt Bing mit seinem Schatten. Und Flop ist auch da. Auf geht's. Aha, ich habe ihn. Aha. Oh, er ist ja schon wieder weg. Dann suchen wir doch mal zusammen. Ha, da ist er. Lass ihn nicht entwischen. Guck mal. Da ist mein Schatten und da ist deiner. Der macht mich nach. Schatten sind sehr gut im Nachmachen. Hallo, du winziger Schatten. Oh, jetzt bin ich weniger winzig. Jetzt ist meine auch größer. Meiner wird kleiner. Hui.
Und hopp! Ha! Ha! Hep! Hep! Hup! Lass uns noch was spielen! Gut, wie wär's mit Schatten fangen? Ja! Bist du das Monster? Ja! Dann musst du mich fangen und auf meinen Schatten springen! Ich bin ein Schattenfängermonster! Ah, du kriegst mich nicht, du Schattenmonster! Ich komme! Er ist entwischt. Du kriegst mich nicht, Schattenmonster. Hey, mein Schatten ist ja verschwunden. Und deiner ist auch weg. Die Sonne sieht uns hier nicht. Komm mit. Da ist er wieder! Ich bin das Schattenmonster! Ich kriege dich, du wirst schon sehen! Hab dich! Und jetzt bin ich das Schattenmonster! Das Schattenmonster will mich fangen! Ich werde dich fangen! Dam, da, dam, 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 da, da, da! Flop! Dein Schatten ist weg. Ja, in der Tat. Oh, guck mal, da oben, Bing. Oh, das ist ja eine Riesenwolke. Allerdings, durch diese Wolke sieht uns die Sonne nicht. Los, geh weg, Wolke, sonst puste ich dich weg. Mach mit, Flop! Gut. Das werden wir nicht schaffen, Bing. Aber ich bin doch noch als Schattenmonster dran. Ich fürchte, es fängt zu regnen an. Na komm, Bing, lass uns reingehen. Nein, ich will Schattenmonster spielen. Komm, schnell rein. Nein, ich will nicht rein. Los, schnell. Du bist ja ganz nass. Hopp, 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 hopp. So was Blödes. Meine Güte, wie das schüttet. Flop, mein Schatten ist doch noch draußen im Garten. Wenn es so da regnet, dann wird er doch ganz nass und friert. Dein Schatten bleibt immer ganz nah bei dir, Bing. Der kann gar nicht ohne dich da draußen sein. Wirklich? Wirklich. Und damit er sich zeigt, brauchen wir Licht für dich. Oh. Meine Taschenlampe. Ja, da kommt eine Menge Licht heraus. Guck mal, Flop. Dein Schatten, da, hinter dir. Oh, willkommen zurück, Schatten. Wo ist mein Schatten, Flop? Hier, ich zeig's dir. Ich find ihn selber. Na dann. Schatten, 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 wo bist du? Schatten. Du, Bing? Oh, ich kann ihn nicht finden, Flop. Gib mal. Er steht hinter dir. Oh, da ist ja mein Schatten. In der Tat. Jetzt, wo das Licht dich sieht, siehst du auch deinen Schatten. Ja! Dan, dan, da. Dan, dan, da. Ich bin das Schattenmonster. Dann ist ja alles bestens, Bing. Hallo, ich hab mit Flop Schattenmonster Fang gespielt. Das hat Spaß gemacht. Als ich dann mit Fang dran gewesen bin, ist eine Wolke gekommen und dann Regen. Und ich musste meinen Schatten draußen im Regen lassen. Das fand ich nicht gut. Aber Flop hat Licht geholt. Und als das Licht mich gesehen hat, konnte ich auch meinen Schatten sehen. Dein Schatten bleibt bei dir, egal wo du hingehst. Aber wenn du nicht im hellen Licht stehst, dann kannst du nicht mit deinem Schatten spielen. Schatten, das ist Bings Ding. Und jetzt? Fang ich dich!